Human history is too old. Die menschliche Geschichte ist zu alt. Even million and billion years old. Sie ist Millionen und Milliarden Jahre alt. We don't want to go so back to come to know the human nature. Aber wir wollen nicht so weit zurückgehen, um die menschliche Natur kennenzulernen. We like to talk a near history which began 6,000 years ago. Wir wollen über die nahe Geschichte reden, die vor 6000 Jahren begann. With our Adam. Mit unserem Adam. Every 6,000 years, Alle 6000 Jahre new Adam comes. kommt ein neuer Adam. And want to fulfill the will of God. Und er möchte den Willen Gottes erfüllen. Until now in our present time, Bis jetzt, zu unserer gegenwärtigen Zeit, the will of God is still did not fulfill on earth. wurde der Wille Gottes bisher immer noch nicht auf Erden erfüllt. This is a sad and broken heart story of human ignorance. Und das ist die traurige Geschichte des gebrochenen Herzens der menschlichen Ignoranz. What are the consequences of this? Was ist die Konsequenz davon? Human beings are living in pain and suffering, Die Menschen leben in Schmerz und Leid, in ignorance, in Ignoranz. and human beings are paying many prices with their blood. Und die Menschen müssen viele Preise mit ihrem Blut bezahlen. There is a consistent human sadness and bad luck is continuing. Und konsequent geht das menschliche Leid immer weiter. Question is why we don't wake up. Die Frage ist, warum wir nicht davon aufwachen. We would like to talk today about special this topic. Und darüber wollen wir heute vor allem über dieses Thema reden. God created angel world. Gott erschuf die Engelwelt. After this, God was creating human creation. Und danach erschuf Gott die menschliche Schöpfung. God asked angel creation Und Gott fragte die Engelschöpfung, to bow down human creation. dass sie sich vor der menschlichen Schöpfung verbeugen sollen. It means that angel creation has to be obedience to human creation. Das heißt, dass die Engelschöpfung der menschlichen Schöpfung gegenüber gehorsam sein soll. Then how come angel creation can be greater than human creation? Wie kann es aber dann sein, dass die Engelschöpfung größer ist als die menschliche Schöpfung oder großartiger? Today is a painful reality. Heute ist die schmerzhafte Realität, Angels are dealing with us and they want to help us to come back to God. dass die Engel sich um uns kümmern und dass sie uns helfen, zurück zu Gott zu kommen. There must be something went wrong very terribly. Das heißt, dass irgendwo etwas sehr schlimm falsch gegangen ist. Human creation taking care us when we die, which dimension we have to go. Die Engelschöpfung kümmert sich um uns und zeigt uns, wo wir in der geistigen Welt hingehören. Humanity ending up life after death in hell, Die Menschheit endet im Leben nach dem Tod in der Hölle. the most of dark dimension. Die meisten von ihnen in dunklen Dimensionen.
Certain people end up in the middle dimension, Und manche von ihnen landen in der mittleren Dimension, some end up in neutral dimension, manche in der neutralen Dimension and once while spared end up in paradise. und hin und wieder kommt ein einzelner menschlicher Geist ins Paradies, Which is a angel creation. was dann also die Engelschöpfung ist. Das Paradies gehört zur Engelschöpfung. This we call paradise. Und das nennen wir Paradies. Angel creation is fed up with human creation. Die Engelschöpfung hat die Schnauze voll von der menschlichen Schöpfung. When once while spared enter in paradise, Wenn hin und wieder mal ein menschliches Geistwesen das Paradies betritt, mostly they are prophet. meistens sind das Propheten, Then angel creation correct their mistake. dann verbessern die Engelschöpfung meistens ihre Fehler. Explain them that what kind of mistake they have done Sie erklären ihnen, was für Fehler sie getan haben and what is the consequences for human being to pay the prices. und was die Konsequenz für die Menschen ist und welche Preise sie dafür bezahlen müssen, die noch auf der Erde leben. What exactly happening? Was passiert da genau? Prophet spiritual growth, he speak behalf of his growth when he observed the angel world. Der Prophet beschreibt die Engelwelt anhand seines eigenen geistigen Wachstums. And according to his observation, Und gemäß seinen Beobachtungen he helped human being, hilft er den Menschen, but this is his spiritual growth. aber das ist sein geistiges Wachstum, durch das er beschreibt oder hilft. An angel challenges. Und die Herausforderung der Engel ist es, They can work according to his spiritual growth. die können mit diesem Propheten nur gemäß seinem geistigen Wachstum arbeiten. And there comes the confusion. Und dort beginnt dann die Verwirrung. Because angel cannot give prophet higher truth when he is disqualified to understand and he is not grown up. Weil die Engel können diesem Propheten keine höhere Wahrheit erklären, wenn er disqualifiziert ist, diese höhere Wahrheit zu erhalten, weil er einfach vom Wachstum zu niedrig ist und noch nicht erwachsen ist im geistigen Sinne. And because of this confusion, Und wegen dieser geistigen Verwirrung, in our 6,000 year, certain religion came out. kam in unserer 6000 Jahre Periode bestimmte Religionen ans Tageslicht. But we have to let's study together. Und wir müssen uns jetzt aber das mal zusammen angucken oder studieren. 6,000 years ago, Vor 6000 Jahren, the Adam which we are talking, he is not the first Adam. dieser Adam, von dem wir da reden, das ist nicht der erste Adam. This is an Adam who was living in Iraq. Das ist ein Adam, der in Irak lebte. And God and angel, Und Gott und die Engel, they decided that they have to work with new Adam. die haben sich entschieden, dass sie mit einem neuen Adam dann arbeiten werden. God dimension is a direct dimension. Gottes Dimension ist eine direkte Dimension oder eine direkte Herrschaft unter ihm. Therefore, he cannot deal with unmature human growth. Und weil die Wesen da unter seiner direkten Kontrolle ist, kann er nicht mit unmündigen und noch nicht voll geistig ausgewachsenen Wesen oder Menschen arbeiten. So, angel have to deal. Und das heißt also, die Engel müssen mit diesem Adam dann arbeiten. However, Jedoch we have seen
in human history Wir haben in der menschlichen Geschichte gesehen, that even God want human growth to become so far that God can deal with direct dimension. dass obwohl Gott sehen möchte, dass die Menschen und die anderen Wesen direkt mit ihm arbeiten können oder direkt unter seiner Herrschaft sind und so geistig wachsen. But again and again, God has to push back and angels have to take over. Aber immer und immer wieder muss Gott zurücktreten und die Engel müssen dann die Kontrolle übernehmen. So let's start our 6,000 year. Also lasst uns jetzt mit unserer 6000 Jahre Periode anfangen. Very early, Adam was naked before God. Ganz früh war Adam nackt vor Gott. And Adam was not feeling shame before God. Und Adam hatte sich deswegen nicht vor Gott geschämt. It means that the relationship between Adam and God was a life relationship. Das heißt, oder das bedeutet, dass die Beziehung zwischen Gott und Adam eine lebendige Beziehung war. And God was walking in early morning in the Garden of Eden. Und Gott wandelte früh am Morgen im Garten Eden. Garden of Eden means our spiritual growth of perfection. Der Garten Eden bedeutet unsere geistige Perfektion. What we see here, Was sehen wir hier? God was guiding Adam directly. Gott hat Adam direkt geführt. Even he said that if you follow this path of truth, you will live forever. Und Gott sagte auch zu Adam, wenn du diesem Pfad der Wahrheit folgst, dann wirst du das Leben erhalten. If you follow an disobedience way, consequences, you will follow a dark ways, it means destroy your own spirit actually. Und Gott sagte auf der anderen Seite, wenn du aber mir ungehorsam bist, dann folgst du einem dunklen Weg und das heißt also, dass er sein geistiges Wachstum zerstört. This is a simple story in about tree of good and evil. Das ist nur eine symbolische Geschichte, die wir über diesen Baum des Guten und Bösen kennen. But the truth is, Aber die Wahrheit ist, God gave all the freedom of Adam and human being. Gott hat Adam und allen Menschen die gleiche Freiheit gegeben. Freedom of mind. Die Freiheit des Verstandes. They can decide by themselves. Die Menschen können selber entscheiden. Freedom of consciousness. Die Freiheit des Gewissens. Consciousness. Die Freiheit des Bewusstseins. So they can be aware, very awareness that they want to settle down with God or they want to live in ignorance. Dass sich also die Menschen selber bewusst sein können, ob sie sich mit Gott niederlassen möchten oder ob sie sich nicht mit Gott niederlassen möchten. Or they want to live in their ignorance. Oder ob sie weiter in ihrer Ignoranz leben möchten. God gave us conscience. Gott gab uns das Gewissen. So if we have a light in our conscience, Das heißt, wenn wir Licht in unserem Gewissen haben, many decisions we can tell by our own self. dann können wir auch viele Entscheidungen auf unserem eigenen Gewissen stützen. What is the wrong, what is the right? Wir können selber entscheiden, was richtig und was falsch ist. We don't need police. Wir brauchen dann keine We Polizei, don't need church. keinen Richter. Our conscience is a judge and telling us what is the good and what is not good. Actually. Unser Gewissen ist dann schon der Richter, der uns sagt, was gut und was falsch ist. God gave us heart, Gott hat uns ein Herz gegeben, emotion, die Emotionen, to love God, also Gott zu lieben, love God creation, Gottes Schöpfung zu lieben and love each other.
und uns gegenseitig zu lieben. God gave us spirit Gott hat uns den Geist gegeben, to live forever in harmony with God. um für immer in Harmonie mit Gott zu leben. All this freedom All diese Freiheiten is longing to settle down with God. sehen sich danach, sich mit Gott niederzulassen. But when we misuse the love, Aber wenn wir die Liebe missbrauchen, when we misuse the freedom, wenn wir diese Freiheiten missbrauchen, then we see as a result dann sehen wir als Ergebnis, that Adam was a disobedience, dass Adam ungehorsam war, his partner was disobedience. sein Partner war ungehorsam What kind of human history began? und was dann für eine menschliche Geschichte begann. Pain, Schmerz fing an sad, broken heart story. und die traurige Geschichte des gebrochenen Herzens fing dann an. We came to know through Bible. Wir haben durch die Bibel kennengelernt, In Adam family, brother killing brother. dass in Adams Familie dann die Brüder umgebracht haben. Eva left Adam. Eva hat Adam verlassen. Adam gave love to her partner, which was belonged to God. Und Adam gab seinem Partner die Liebe, die eigentlich zu Gott gehört hätte. This is a human family story where lay the foundation for society. Das ist die Familie der eigentlich göttlichen Familie, die dann die Grundlagen für die Gesellschaft gelegt hat.